hallo und herzlich willkommen zu einem wetter extra über chemtrails was da erzählt wird dass jetzt irgendwie gift versprüht würde oder dass jetzt damit das klima verändert werden könnte das ist nicht wahr das ist nicht wahr das ist nicht wahr ein bisschen problematisch über etwas zu sprechen was es gar nicht was es gar nicht gibt was es gar nicht gibt aber weil es doch ein paar chemtrails gibt es nicht chemtrails gibt es nicht eigentlich nicht ernst zu nehmen früher hätte es das in diesem ausmach nicht gegeben gift versprüht würde aber weil es doch ein paar natürlich wir machen ganz viele wolken und dann scheint nicht mehr so oft die sonne aber das hat nichts mit den chemtrails an sich zu tun das hat nichts mit dem chemtrails an sich zu tun natürlich wir machen ganz viele wolken und dann scheint nicht mehr so oft die sonne aber das hat nichts mit den chemtrails an sich zu tun nämlich wir machen ganz viele wolken und dann scheint nicht mehr so oft die sonne aber das hat nichts mit dem chemtrails an sich zu tun chemtrails eine frei erfundene angelegenheit wo kleine aluminium streifen wo kleine aluminium streifen wo kleine aluminium streifen so genannter düppel oder auf englisch chaff ausgestreut wurde das sind kleine aluminium streifen das sind kleine aluminium streifen das sind kleine aluminium streifen die macht man in luftwaffen manövern um das gegnerische radar zu stören kollege bublat hat auch mal eben dieses klima experiment was ich vorher beschrieben habe mit dem mehr an wolken unglücklicherweise als chemtrail experiment bezeichnet das ist einfach ein redaktioneller fehler einfach des zdf das ist einfach ein redaktioneller fehler einfach des zdf das ist einfach ein redaktioneller fehler einfach des zdf chemtrails gibt es nicht chemtrails gibt es nicht chemtrails gibt es nicht wird es auch nicht gehen wird es auch nicht gehen wird es auch nicht gehen was da erzählt wird dass jetzt irgendwie gift versprüht würde oder dass jetzt damit das klima verändert werden könnte das ist nicht weil das ist nicht wahr das ist nicht wahr das ist nicht wahr sie müssen keinen angst hauen sie müssen keine angst problematisch über etwas zu sprechenuso gar nicht gew stumbled ein gar nicht spider nah ankliv interpretation keine angst hat sie müssen keine angst haben sie müssen keine angst Topper machen zwar mehr wollen und auch das hat ein Ein Einfluss auf das Klima, sie müssen keine Angst haben, sie müssen keine Angst haben. Eigentlich nicht ernst zu nehmen, sie müssen keine Angst haben. Sie müssen keine Angst haben, sie müssen keine Angst haben, sie müssen keine Angst haben. Sie müssen keine Angst haben, sie müssen keine Angst haben.